Du erlebst keinen Winter mehr. Lieber bin ich tot, als meinen Herrn gegenüberzutreten. Ich hoffe, mein Magister Magnus vergibt mir. So oft suchte ich seinen Rat. Wer so wenig Ehre hat, kann nicht auf die Vergebung meines wahren Herrn hoffen. Oh. Nun richte ich meinen Blick auf Woden, Tju und Tunor. Ich werde so lange suchen, bis ich Vergebung finde. Du wirst dich drehen, bis du im Bodenlosen versinkst. Im Großfriesischen Reich ehren wir jene wie dich, Heide. Wir streben so wie ihr nach der Vollkommenheit der Alpen. Heide? Heidnisch zu sein ist etwas Gutes. Wir mühen und plagen uns für diesen Moment. Die Ältesten laben sich am Schweiß meiner Mühen, am Blut, das die Römer so sehr hassen und wir ersehnen. Ob jene Götter oder andere, du wirst nie wieder schmecken, wie der frische Saft des Krieges von deinen Brauen rinnt. Mögest du verrecken. Ich kannte einen Mann, der die Ratten in Lunden reinigte. Er nahm sich Zeit. Sie liebten ihn und er liebte sie. Sie lebten frei, aber kamen zum Baden bei ihm vorbei. Ratten verfügen über eine gewisse Freiheit. Doch sie leben von Dreck. Die Freiheit der Feiglinge. Ein Walhall der Besiegten. All diese Männer Gottes, behangen mit Gold und Silber. Man könnte beim Anblick erblinden.
Und wir sind blind. Lennius war unser einziger König. Er sah klar und kämpfte an Artorius' Seite. Seitdem sind wir blind. Wo du hingehen wirst, gibt es kein Sonnenlicht. Vielleicht wirst du in der Haut einer Schlange baden. Dein Name, Kummerbringer, schneller Tod, wie er auch lautet, ist auf ewig befleckt. Mein Name ist Horsa. In meinem Haus findest du Silber. Sorg dafür, dass es gut und leichtfertig ausgegeben wird. Opfer hat uns Sendere verraten. Nun haschen wir überall nach Resten. Nach allem, was nach euren Überfällen noch übrig geblieben ist. Du wünschtest, du wärst ein Drenger, ein Krieger? Ja. Leb wohl, Schwertträger. Die Trolle werden dich holen. Ich sah eine Krone auf einem Waschbecken. Lag einfach da. Ich stahl sie, rannte, versteckte sie. Nun erfreuen sich die Maden daran. Sollen sie das alte Albion regieren? In diesen alten Welten lag ich oft und betete, die Blätter mögen mich bedecken, damit ich sie wie ein Tuch über mich ziehen könnte und dem Gehörnten in einem Bett aus Blättern begegne. Bette mich zur Ruhe mit einem Lied. Dieses Lied wird nur aus dem Geräusch der Knochen bestehen, die Odin dir bricht.
Alle sind verloren! Vor allem du, Schlappschwanz. Für Rheda, Eastre und Cetere. Ich diente den wahren Göttern, den alten Göttern. Von dir getötet zu werden, bringt mir Ehre. Im Tod liegt der Ruhm. Dies ist nur ein Augenblick. Niemand wird sich seines erinnern. Niemand. Nicht deines Namens, nicht des meinen. Das Ende bleibt gleich. Plagt dich etwa Reue? Nur, dass ich gegen so etwas wie dich verloren habe. Du stinkst nach verblassendem Ruhm. In meinem Landstreicher-Dasein bin ich oft zitternd und schwitzend erwacht. Ich hoffe, das hat nun ein Ende. Leb wohl, die Trolle warten. Einen Mann in zwei, bis Woden 9 glorreiche Zweige nahm. Ist das ein Gebet, ein Opfer oder der Rest eines Schwurs? Nur ein Zauber, den ich nie beendet habe. Ich diente einst unter dem heiligen Chiada bei Tamefjord. Ich war ein Mönch. Ich hätte dort bleiben sollen. Starb der heilige Chiada mit seiner Axt in der Hand? Man wird den heiligen Chiada dafür verehren, dass er nicht zur Axt griff. Hätte ich nur auch so gehandelt, wäre ich nun nicht auf dem Pfad der Gewalt gewandelt. Die alten Götter werden mit der Zeit verblassen. Möge Gott mir meine Sünden vergeben.
Willenloser. Nun stirbst du. Mein Schwert ist verloren. Es treibt den Fluss hinunter. Ich werde ihm folgen und erneut tanzen oder ertrinken. Bringst du mir da? Hier. Damit hat der Orden nun weniger Mitglieder. Ah, gut. Ich hoffe, du hattest nicht so viel Ärger deswegen. Als Zeichen meiner tiefen Dankbarkeit sollst du dies haben. Mach weiter so und das Land wird von diesen Monstern frei sein. Ich muss gehen. Dann gehe in Frieden.